Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist, durchdringe uns, komm, du Geist, kehr bei uns ein, komm, du Geist, beliebe uns, ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist der Heiligkeit, komm, du Geist der Wahrheit, komm, du Geist der Liebe, wir ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist, mach du uns eins, komm, du Geist, erfülle uns, komm, du Geist, und schaff uns neu, wir ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Unser Glaube ist der Sieg, der die Welt überwunden hat. Dieser Satz aus dem ersten Johannesbrief steht über dem 17. Sonntag nach Trinitatis, über diesem Sonntag, über dieser Woche. Unser Glaube ist der Sieg, der die Welt überwunden hat. Sehr kriegerisch hört sich das an, und die Welt überwinden. Was verbinden wir mit dieser Welt? Wir verbinden damit Vergänglichkeit. Wir verbinden damit Machtkämpfe. Ich muss zeigen, dass ich besser bin als die anderen, dass ich mehr kann, größer bin, mächtiger bin. Dieser Wettkampf, er gehört zu dieser Welt dazu. Zu dieser Welt gehört aber auch, dass wir Zeiten der Angst haben, dass wir uns manchmal alleingelassen fühlen, dass wir uns Sorgen machen um das, was kommt. Unser Glaube ist der Sieg, der die Welt überwunden hat. Auch da müssen wir genauer hinsehen. Glaube, das ist zum einen etwas, das wir mit unserem Herzen, mit unserem Verstand tun und umsetzen. Zuallererst aber ist es ein Geschenk Gottes, dass wir ihm vertrauen können, dass wir lernen, uns auf ihn zu verlassen. Unser Glaube ist der Sieg, der die Welt überwunden hat. Nein, das ist nicht der Kampf, dass ich besser bin als diese Welt, dass mein Glaube so stark ist, dass ich es allen zeigen kann. Nein, es ist das Vertrauen darin, weil wir auf Gott sehen können, weil wir uns von ihm angenommen und geliebt wissen. Darum können wir all die Herausforderungen, die das Leben in dieser Welt mit sich bringt, bestehen, überwinden. Unser Glaube, unser Vertrauen in Gott, der Blick über unseren menschlichen Tellerrand hinaus und das Wissen, Gott ist an unserer Seite. Er sieht uns an mit liebevollem Blick, mit väterlichem Blick. Weil Gott uns sieht, darum kann unser Leben ohne Angst weitergehen. Darum müssen wir uns keine Sorgen machen. Gottes Liebe zu uns, sie ist nicht in Frage gestellt durch nichts und niemanden. Amen. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, am Grund aller Fragen bist du, bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht.
hast du für mich schon gemacht. Bis am lichten Tag, in dunkler Nacht, hast du für mich gewacht. Nähme ich Flügel der Morgenröte, bliebe am äußersten Meer. Schliefe ich ein im Reich der Toten, würde statt Nacht Licht um mich sein. Du bist da, du bist da, bist am Anfang der Zeit, im Arm meiner Mutter bist du. Bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich schon gewacht. Bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich gewacht. Sitze ich da oder leg mich nieder, mache mich auf und ich seh. Meine Gedanken kennst du von ferne, weiß ganz genau, wohin ich geh. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, das Rätsel des Lebens bist du. Bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich schon gewacht. Bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich gewacht. Stehe ich jaunend am Strand und träume, zähle die Körner im Sand. Lote ich aus die Meerestiefe, sehe hinaus ins Sternenhaus. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, auch jenseits der Sterne bist du. Bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich schon gewacht. Bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich gewacht. Wir beten gemeinsam. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich. Er schenke dir Frieden. Amen.